Themis, ihr Kind. Die Serie? Die hier am Herbstsatz. Und das zweite, nach der Mutter, mit ihrem freien Willen, ein anderes Kind der Gaia. Die Herrin dieses Ortes. Phoebe, als Geschenk der Irga. Ihr Vater, der Kier. Die verkleidet sich Klippen am Meer. Sowohl dieses Land. Zu diesem Heiligtum, dem Partners. Als Hephaistos, der alle Wege ebnet. Dies wilde Land kultivierte. Hier Einzug. Kam ihm das Volk von Delphos entgegen. Zeus übergab ihm Wissenschaft des guten Rates. Als vierten Seher setzte ihn auf diesen Thron. Und sein Vater Zeus machte Loxias zum Propheten. Zu diesen Göttern bete ich. Zu diesen Göttern bitte ich. Der erste Gruß gilt Ponaia, Pallas und den Nymphen drüben. Vor Wilkins Bags, Hohl, Vogelheimisch und der Götter Wolfplatz. Glorious ist der Herr, der Gegend Herr, seitdem die Bacchinen Gott siegreich hierher führten und Pentheus wie ein Hasen töteten. Auch Pleistos Quellen grüßig mit ihrer heiligen Kraft. Und zum letzten dich, Allerhöchster, Zeus. Dich werde ich nicht verraten, ob ich dir nah bin oder fern. Nie werde ich deiner Feinden Freund. Du siehst diese Gefangenen. Vom Schlaf überwältigt. Sind gottverhasste Blut, ergraute Mädchen. Kreise Kinder. Welche nie ein Mensch, noch Tier. Umarmt. Dies Böswegen sind sie da. Hausen im Dunkeln, tief unten im Tartarus. Du fliehst ruhelos durch das weite Land. Sie folgen dir, solange du flüchtest, nie müde. Und
zweites Bild. Alles kommt. Und dort, wo Richter bereit sind, deine Schuld zu sühnen, werden Wege wir finden, dich von deinen Mühen zu befreien. Denn ich gebot es, dass du deine Mutter erschlugst. Du weißt, Apoll, Unrecht wollte ich dir nie tun. Und es ist Unrecht, mich leiden zu lassen. Du weißt, Apoll, du kannst es bestätigen. Stehst du für mich? Mit deiner Kraft. Vertrau mir, damit die Furcht dich nicht überwältigt. Ist meines Bruders Bruder, mit mir gezeugt. Hermes, bitte, sei sein Begleiter. Führe ihn, mein Schutz. Das ihr beim Mord gelegt. Fort! In seiner Wohnung dürfen die nicht länger sein.
Kyros. Gericht hält, wenn die Totgeschlagene zur Freude der Knaben das Rückgrat zum Tod verdammt und der Qual voll Schmerz leiden. Dann ist es eure Lust, dann ist es eure Freude. Gleiches kann man allein auch fühlen. Solche wilden Tiere wie ihr müssen in einer Höhle hausen, nicht in diesem Heiligtum. Hinaus! Apollo, höre mich an! Du allein bist schuld! Wie? Rede! Du befahlst Orest, seine Mutter zu töten! Er gebot ihm, seinen Vater zu rächen. Und weiter, diese Blutschuld übernimmst du! In den Schutz meines Tempels zu fliehen befahl ich. Und uns verschmähst du? Uns, die wir ihm folgen? Kommt seiner Wohnung nicht zu nahe. Das ist unsere Pflicht. Welche Pflicht? Den Muttermörder treiben wir aus Haus und Hof. Auch das Weib, das den Garten mordete? So ein Mord darf nicht geschehen. Ihr achtet nicht das Gesetz der Götter. Es wird von euch beschimpft. Mann und Frau, eint ein Schicksal und diese Verbindung wird vom Rechte gesegnet. Vom Schwur bewacht. Wenn du mild bist gegenüber jenen, die wegen eines Mordes mordeten, sie nicht verfolgst, sie nicht suchst mit wildem Zorn. So sage ich, brichst du das Recht. Orest! Dies eine weiß er. Willst du, verlangst du. Das andere denkst du und zögerst. Pallas Athene, das Recht, das für beide gilt, erforschen weiter. Welchen Mord verfolgst du nicht? Ich verfolge ihn, um euch Mühe zu machen. Willst du uns kränken mit diesem Spott? Das weise ich zurück. Neben Zeus bist du der Mächtigste. Mich treibt das vergossene Blut der Mutter zum Gericht. Folge uns! Er will für ihn der Retter und Beschützer sein. Gewaltig ist der Zorn beim Mensch und Gott. Wenn ich den Schutzbefohlenen treulos verriet. Damit nicht der Muttermörder entkommt. Da, schau,
Herrscher einen anderen vergeht, die Eltern nicht achtet, erhält den verdienten Lohn. Jeder wird gerichtet. Der Richter erkennt immer die Spur der Tat. Ich weiß, ich muss für meine Tat büßen. Ich weiß, wo ich reden, wo ich schweigen muss. Aber jetzt muss ich sprechen. Nun schläft die Schuld. Das Blut auf meiner Hand fließt. Abgewaschen ist der Untergrund. Von mir genommen. Doch das Opfer auf dem Altar. Die Zeit macht uns rein. Nun rufe ich laut und freudig die Herrin dieses Landes, Athene. Athene. Sie kommt und hört mich. Apollon und Athene können dich nicht schützen. Du wirst von unserem Mut verfolgt. Ohne Freude. Blutleer. Nur ein Schatten. Du widersprichst nicht. Dir fehlen die Worte. Du gehörst mir. Lebendig verzehren wir dich. Wir fesseln. Bitte. Denn es ist an der Zeit zu singen. Und grausam den Teil des Schicksals zu verteilen. Den wir gerecht auszuteilen haben. Entscheiden, wessen Hand frei von Schuld. Wer aber, wie der Lord, schuldbewusst versucht, seine blutige Hand uns zu entziehen. Dabei treten wir auf als Zeugen der Schuld und verlangen Rache. Mutter, die du mich gebarst, Nacht der Qual, hör mich. Apollo, du raubtest unseren Fang, den Muttermörder. Den mit Blut gezeichnet. Wer recht war, Blut vergoss, wer schuldig wurde, dem jagen sie nach, in die Nacht. Ares, Gott des Krieges, wir folgen dir, Tilg, mit blutiger Spur. Der Untergang gehört uns. Die Menschen verwachten sie. Verborgen, folgen sie der Beute. Wir setzen nach, reißen weg die Füße, damit sie stürzen, damit ihre Flucht misslingt. Wo ist der Mensch, der nicht Angst hat, wenn er das Gesetz hört? Gott gewollt, vollenden sie das Schicksal. Ich hörte den Ruf. Ich bin hier, sehe den Besuch in meiner Stadt. Bin überrascht. Wer seid ihr? Euch red ich an. Dich, fremder Flüchtling, du sitzt in meinem Heiligtum. Wir sind die Kinder der Nacht. Die Flucht nennt man uns aus dem Schattenreich. Ich kenne euch. Hör, was ist unsere Pflicht? So, lass mich hören. Den Menschenmörder treiben wir aus Haus und Hof. Wer euch die Flucht jetzt hin? Antwort und erkläre alles ganz genau.
Athene. Wisch meine Sorge fort. Schuldgefleckt sitz ich hier. An meiner Hand klebt mir Blut. Ich komme aus Argos. Seinen Vater kennst du? Agamemnon, der König der Troer niederwarf. Als Sieger kam er nach Hause. Seine Frau erschlug er mit der Axt. Ich kehrte heim und erschlug sie, indem ich gewahr. Ich leugne es nicht. Den Mord meines teuren Vaters bestrafte ich mit Mord. An all dem trägt Apollo mit die Schuld. Er drohte mit Leiden, dass sein Herz zerreißen würde, wenn er die Schuldige nicht bestrafen würde. Jetzt entscheide du, ob es richtig war, so zu handeln. Ich gebe mich ganz in deine Hand. Du sprichst über mich das Urteil. Das Urteil ist so schwierig, als dass ein Mensch alleine es fällen könnte. Ich sag mal, hier steht es zu, diesen Streit zu schließen. Du gestehst die Tat, kommst zu mir und bekennst dich schuldig. Suchst Schutz. Doch jene dort, die erringen, sind da und gehen nicht. Das Gift, der Hass, der hier zu Boden tropft, bringt dem Land Not, Krankheit, Elend und Tod. Dich fortzuschicken, ist für mich unmöglich. Sie ist als Richter dem Eid verpflichtet. Der Satzung folgend fordere ich, schaff zu deinem Beistand Zeug und Beweis herbei. Ich gehe, wähle von meinen Bürgern die Edelsten und komme dann zurück, um diesen Streit zu beenden. Doch eine gute Gesinnung bringt den Segen. Ein jeder
soll den Menschen ehren. Wer das Gesetz bricht, das Recht frech übertritt, wird in Gewalt versinken. Er ruft und fleht, doch keiner hört ihn. Keiner meint ihn, vermisst ihn. Ruhe! Das Tribunal ist bereit. Seid still, dass ihr mein Gesetz verliert, damit das Urteil dem Recht gemäß gesprochen werden kann. Du, Apollo, was ist dein Teil in diesem Streit? Sprich! Bezeugen kann ich es hier. Dieser Mann ist mein Schützling. Aus meinem Tempel spare ich ihn frei. Du leitest die Verhandlung. Entscheide du den Streit. Den Klägerinnen gebührt zuerst das Wort. Sie sollen den Hergang uns zur Kenntnis bringen. Stopp, stopp, stopp. Der Beweis ist dort. Athene,
Zeus Tochter, die nicht Mutter schoss im Dunkelbad. Kein Gott zeugte so ein Kind. Folgt eurem Sinn, urteilt gerecht. Gebt eure Stimmen ab. Wir sagten, was zu sagen war. Wir warten hier, wie der Streit gerichtet wird. Ihr müsst das Urteil fällen. Hört mein Gesetz, Volk von Athen. Dies hier ist die erste Klage und vergossenes Blut. Und ihr? Ihr seid die Richter. Dieses Tribunal soll von jetzt an auch in Zukunft fortbestehen. Und ich? An diesem Ort, in unserer Stadt, soll das Volk dem Recht. Das Unrecht bei Nacht und Tag abwärmen. Wer klares Wasser trübt mit Schmutz, der schöpft auch in Zukunft kein Wasser, um zu trinken. Nicht ohne Regierung und nicht von Gewalt beherrscht soll dieses Volk sein. Das sei euch Sorge. Achtet das Recht. Zum Schutz des Landes, zum Wohl des Staates und für eure Kraft besitzen wir, was sonst niemand hat. Dies Tribunal, das unbestechlich die Unschuldigen verehrt, soll von jetzt an auch eingesetzt werden. Nach dieser Weisung, die ich euch für alle Zeit gab, habt ihr euch erhoben, gewählt und diesen Streit entschieden. Alles wisst ihr nun. Und ich, Apoll, gebiet euch, ehrt und fürchtet mein Orakel. Mischt euch nicht ein. Mit unser Recht muss sich zuteil. Werden wir dies Land heimsuchen, furchtbarer als zuvor. Mir gehört der Sieg. Du schießt uns unser Mal. Ach, ihr verliert. Dort thront ihr. Von meinen Bürgern